Wow, bevor es vorbei ist, muss es mal festhalten. Ha, mein Pandasche. Wow, der sieht ja richtig schön aus. Alles so verschneit. Juhu. Ach, du weine Güte. Freue ich mich wie so ein kleines Baby. So. So, jetzt muss ich irgendwo mich anlehnen, sonst falle ich auf den Asphaltstock beiseite.